Farbe ist der Motor der neuen Schuhmode Colorblocking das große Thema in diesem Sommer. Wir finden sehr viele knallige Farben wie Korallenrot, Kobaltblau, Grün, Gelb, Orange. Sie werden großflächig miteinander gemixt und natürlich auch bei Schuhen zum Beispiel gestreifte Keile oder wir kombinieren zum pinkfarbenen Kleid korallenfarbene Schuhe. Das ist absolut angesagt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017